Ducky, wach auf! Ach, was denn? Es kann doch noch nicht morgen sein. Nein, nein, nein. Petri, los, raus aus den Gräsern! Mir so müde. Wir sind ja auch schon so weit gelaufen. Los, kommt, sonst holen wir Littlefoot nie ein. Wir wissen ja noch nicht mal, ob wir in die richtige Richtung gehen. Ich schlage vor, wir gehen um den großen Felsen herum und suchen nach Fußspuren, die von diesem Matschepatsche-Ort kommen. Ganz wie du willst. Würde wohl jemand die Güte haben, Spike aufzuwecken? Spikey. Spike! Na, wer sagt's denn? Spike, ich mein's ernst. Steh sofort auf. Das nicht, Spikey. Ich wusste gar nicht, dass Felsen schnarchen können. Können sie auch nicht, aber Schafzähne schon. Felsenschlafe, den Petri ausgesucht hat. Hey, es ist dunkel gewesen, klar? Ihr könnt wieder rauskommen, ihr putzigen Kleinen. Er ist weg. Das? Auch sicher? Aber ja, diese Kreaturen sind zwar groß, aber dumm. Ihr Kleinen habt ihn ganz schön ausgetrickst. Ja, und ob. Der kann uns keine Angst einjagen. Schön. Kommt ihr Kleinen allein zurecht? Wir? Na klar. Schön, dann werde ich langsam weiterziehen. Gute Reise allerseits. Auf Wiedersehen. Kommen wir denn wirklich allein zurecht? Klar, was denkst du denn? Hoffentlich.